Wie ich es hasse, um diese frühe Stunde in diesem unbequemen Gewand vor einer Festung zu stehen, die ohnehin mir gehört. Das sieht eure Schwester Ingeborg leider etwas anders. Nicht diesen Namen, Skaaning. Die Feste Stockholm gehört euch dennoch nicht. Hinter diesen Mauern ist Mecklenburg. Patrouille 3, Feuer! Da! Sturmleitern, nach vorn! Die Schlangen! Bäcker, ihr müsst Gottes Freund sein. Euch gelingt einfach alles. Ja, er scheint die Hand über uns zu halten. Ihr habt den Dänen aber auch ganz schön eingeheizt. Das ist das Zeug vom dicken Spanier. Davon haben wir mindestens 3 Dutzend an Bord. Und was ist das? Der Kurze sagt, das sind Mandeln. Mandeln? Mandeln. Ja, Mandeln. Habe ich noch nie gehört. Na, wenn die Sportler das Zeug und der halbe Welt schippern, muss ja für irgendwas gut sein, oder? Pah! Die spinnen, die Spanier. Ja. Das Beste wird sein, wir lassen euch den Kurzen hier. Was? Ich soll hier bleiben, wo es nichts zu fressen gibt? Du bist der Koch? Klaus Störtebeker, ich habe viel von euch gehört. Und ich traue euch eine Menge zu, aber wisst ihr, was in der Feste los ist? Ja, das weiß ich. Die Leute werden meutern! Hey, du da, Kerl, willst du was verdienen? Soll ich die Putsche kutschen? Soll ich die Kutsche putzen? Nein, nein, lauf mal rüber zum Ratsherrn Bansko und melde die Ankunft derer von Westhoff. Aus Lübeck. Lübeck? Ich hab schon viel Schlimmes gehört von den Wilden hier im Osten. Oh, oh, mein Gott, du stinkst. Oh, nee, das sagst du jedes Mal. Das ist der Duft der Freiheit, mein Engel. Ja, das sagst du auch jedes Mal. Wenn Freiheit so stinken würde, würde die kein Mensch mehr haben wollen. Kaum ist der Gödeker an Land, hat er schon ein Weib in der Hand. Und ein Bier. Wer mehr will, der will zu viel. Ach, wie habe ich dieses dralle, runde Heck vermisst. Warst du mir auch immer treu, Tiet? Aber sicher war sie dir treu. Elisabeth? Seid ihr's? Was tragt ihr für Kleider? Was macht ihr hier? Wollt ihr damit sagen, dass ich euch, dass die Stadt euch... Bezahlt? Nein, nicht bezahlt. Entgegenkommt, unterstützt. Ihr verkauft mir das Haus zu einem symbolischen Preis. Sagen wir, 1 Mark Lübeck. Hey, verdammt nochmal! Sag mal, kannst du nicht aufpassen? Den lass ich los. Hey. Ach nee, jetzt habe ich auch noch mein Bier verschüttet. Junger Herr, ihr habt eine seltsame Art, um eine Ohrfeige zu betteln. Bedenkt, es ist sehr schwer, als leerer, nasser Sack aufrecht zu stehen. Gib mir mal dein Schwert. Nein! Meine Schwester Margarete will sich als Herrscherin von Norwegen und Dänemark jetzt auch noch Schweden einverleiben. Ja, dieser Umstand ist mir bekannt. Auch, dass König Albrecht von ihr auf Schloss Lindholm gefangen gehalten wird. Das ist der Punkt. Und um Albrecht frei zu bekommen, verlangt Margarete die Übergabe der Feste Stockholm oder 60.000 Mark in Silber als Pfand. Eine ungeheure Summe. Und eine Demütigung. Oh nee, ich brauche erstmal etwas frische Luft. Der Mief da drin, der geht mir tierisch auf die Ketten. Ach komm, meine Kneipe ohne Mief ist wie ein Schiff ohne Segel. Ja, oder wie ein Bier ohne Schaum. Ja, aber auch das heftige Fahrenlassen der Winde vernebelt den Kopf. Sag mal, Storch, Abflug nach Süden verpasst, oder was? Und was du Winde nennst, das sind gestandene Fürze. Siehst du den Adler da oben? Glaubst du, der Adler braucht einen Brief, um seine Beute zu fangen? Laran! Laran, mein Freund! Na komm. Bring den Hirsch in die Küche. Das dürfte schwierig werden. Schwierig wieso? Es gibt keine Küche. Was? Keinen Koch, keinen Proviant. Was soll das heißen? Das Versorgungsschiff wurde von den Vitaliern aufgebracht. Aber wer sagt das denn? Einer eurer Meldereiter. Margarete! Nein! Bist du Mecklenburger? Ja, also Mecklenburger in dem Sinne nicht so richtig. Ich bin Koch. Wollt ihr in meine Dienste treten? Sehr gerne. Sehr, sehr gerne. Ja, aber wir kochen mehr so sächsische Küche, nicht wahr? Dann
du weißt, wie ich es hasse, wenn du mich Engelein nennst. Oh, entschuldige, ich weiß. Ein Scherz, ein kleiner Scherz. Ach, ein Scherz? Ein Scherz. So unangebracht wie der Krieg, in den du uns gezwungen hast. Ein Spiel, meine Liebe, ein kleines Spiel. Und jetzt schau genau hin. Ja! Ja! Ist das nicht beeindruckend? Hältst du dich für Gott? Du bist nicht der, für den du dich ausgibst. Diese Narbe an seinem Handgelenk nennt man das Kreuz Gottes. Das ist Königke Michel. Oh, komm her! Oh. Nimm sie fest! Versucht's! Ja, klar! Ja! Einer muss Störtebeker Nachricht geben, dass Gödige festgesetzt wurde. Du bleibst und richtest oben in der Feste. Warum ich? Mensch, weil ich nach Wismar gehe. Wisst ihr, wie die Heringspreise gestiegen sind, seitdem ihr die Schiffe aus Falsterbe und Schonen aufbringt? Wansko, ihr verdreht die Tatsachen. Wir kapern zwar alle Versorgungsschiffe von Margarete, aber wir verkaufen euch den Hering zu den Preisen, die immer Bestand hatten. Ihr seid es, der das Siebenfache verlangt. Das geht euch gar nichts an! Komm her! Komm! Lass deine dreckigen Finger von ihr! Ich hatte dir gesagt, du sollst sie nicht anfassen. Es war doch nur ein kleiner Klaps. Das war auch nur ein kleiner Klaps. Veronika! Veronika, beruhige dich. Mein Traum, der schwarze Hund. Oh, ich hol ihn dir da raus. Nimm mich mit. Im Krieg ist kein Platz für die Liebe. Ich hab einfach Angst. Das brauchst du nicht. Veronika wird auf dich aufpassen. Um dich habe ich Angst, Klaus. Klaus! Wir müssen! Ich weiß, Hugo! Klaus. Auch eine Ratte, der Herr. Gerade frisch erschlagen. Das Blut tropfte noch aus dem Maul. Ach, so widerlich. Los, mach dich vom Acker hier. Kniet nieder. Meine Soldaten haben Hunger. Ruhe! Ruhe! Wollt ihr Gerlinde und Björn den schönsten Tag ihres Lebens verderben? Wenn es sein muss. Auch das, Männer. Ruhe! Ihr unterscheidet zwischen Mecklenburgern und uns Schweden. Was du? Für euch sind wir Schweden doch lediglich das Holz, das ihr verfeuert. Lassen! Das ist nicht wahr! Und du weißt das! Kommandant, es ist an der Zeit aufzugeben. Was ist das? Das sind zerstampfte und vermatschte Mandeln mit Honig. Und das ergibt eine Bampe. Und die kann man kneten und ziehen wie ein Stückchen Brot. Und schmeckt einfach himmlisch. Ich habe auch schon einen Namen. Mantelziehbrot. Kurz. Marzipane. Lass mich in Ruhe. Oh, fand er nicht gut. Nach dem Krieg gehe ich nach Lübeck und werde reicher Mann. Was für ein Tag, meine Königin! Ich spüre, wie es sich dreht, das Rad der Geschichte! Man soll den Tag nicht vor dem Abend loben. Zweifelt ihr etwa an unserem Sieg? Ich frage mich, was kommt danach? Mit der dänischen, norwegischen und schwedischen Krone seid ihr die Herrscherin über den gesamten Ostseeraum. Und dann? Dann werden wir uns noch dieser Piraten entledigen. Und dann? Dann steht einem friedlichen, für euch gewinnbringenden Handel nichts mehr im Wege. Und dann? Meine Königin. Dann, in Gottes Namen, lasst uns diese Feste endlich niederreißen! Ja! Ja!
ist denn da? Los! Ergreift ihn! Störtebeker! Ich wusste es! Ich wusste es! Aha! Jetzt ist Schlachtefest! Was? Lass die Königin nicht entkommen! Umzingeln Sie! Störtebeker! Das wagst du nicht! Für Gönnecke schneide ich ihr zweimal die Kehle durch! Skarning nimmt keine Rücksicht, tötet ihn! Majestät, Majestät, das kann ich nicht! Ich befehle es! Nein, nein! Königin, lasst sofort den Gönnecke frei! Kurzer! Hier! Schieß einen Brandpfeil hoch in Richtung unserer Schiffe! Ich sag jetzt knallt's! Herzogin, nickt mit dem Kopf und ich schlage ihr das Haupt ab! Nein, lasst sie gehen, sie ist meine Schwester. Was? Ein für alle Mal, Störtebeker, lasst sie! Elisabeth, was machst du hier? Komm schon, Klaus! Hau ihm endlich die Rübe runter! Halt, Störtebeker! Ich dulde nicht, dass noch mehr Blut vergossen wird. Herzogin, er wird nicht eher ruhen, bis Margarete bekommt, was sie will. Ich lasse es nicht zu. Und wenn ihr euch meinen Befehl widersetzt, dann entziehe ich euch jede Unterstützung Mecklenburgs. Unsere Häfen sind dann für euch geschlossen. Und ihr seid vogelfrei. Herzogin, das ist Unrecht! Wählt gut, Störtebeker. Mein Wort ist Gesetz. Gott steh mir bei. Ihr werdet uns noch auf Knien um Hilfe anflehen. Denn ohne uns sind die Feste Stockholm und ganz Schweden für immer verloren. Und wenn ihr nach uns Ausschau haltet, dann werdet ihr unsere Flagge sehen. Auf der wird stehen: Gottes Freund und aller Welt Feind!